3400 Hightech-Bohrmaschinen, verkauft an 54 deutsche Banken. Wirklich existiert haben 270. Ettlingen bei Karlsruhe, Ende der 90er. Eine Firma namens Flowtex verlegt Kabel und Rohre unter der Straße, ohne sie aufzureißen. Die Technik ist echt und begehrt. Horizontalbohrsysteme, die Bauämter und Stadtwerke lieben. Der Kopf dahinter, Manfred Schmieder, früher Autoverkäufer, jetzt Unternehmer mit Ferrari und Privatjet. Alle nennen ihn nur Big Money. An seiner Seite Klaus Kleiser, der Techniker. Zusammen verkaufen sie Bohrsysteme, vor allem an Banken. Der Trick: Flowtex verkauft eine Maschine an eine Leasingbank und liest sie sofort wieder zurück. Die Bank zahlt sofort den vollen Kaufpreis aus. Flowtex zahlt in kleinen Raten zurück. Die Bank sieht Seriennummer, Lieferschein, Zertifikat. Alles wirkt echt. Warum sollte sie die Maschine persönlich besichtigen? Genau hier beginnt der Betrug. Flowtex meldet den Banken weit mehr Maschinen, als je gebaut werden. Bank für Bank steigt ein. Am Ende sind es 54, von Sparkassen bis Landesbanken. Will eine Bank ihre Maschine doch einmal sehen, hat Flowtex eine Lösung. Dieselbe echte Maschine fährt vor, nur mit neuem Nummernschild. Ein einziges Bohrgerät spielt so an einem Tag mehrere Identitäten. Die Prüfer merken nichts. Und die alten Leasingraten? Bezahlt aus den neuen Verträgen. Jede neue Bank finanziert die letzte Lüge mit. Ein Schneeballsystem, nur ist der Schnee hier aus Stahl. Es funktioniert, solange immer neues Geld nachkommt. Das Geld fließt auch privat. Villen in Miami, Ibiza und Cannes, ein Chalet in St. Moritz, dazu Kunst und ein Firmenjet. Über die Jahre gibt es Gerüchte. Ex-Mitarbeiter und Journalisten stellen Fragen. Doch niemand zählt die Maschinen nach. Wachstum schlägt Kontrolle. Anfang 2000 tut eine Bank etwas Ungewöhnliches. Sie will ihre Bohrsysteme physisch sehen. Die Antworten von Flowtex überzeugen nicht. Die Behörden werden alarmiert. 4. Februar 2000. Steuerfahnder und Polizei durchsuchen die Zentrale in Ettlingen. Schmieder und Kleiser kommen in Untersuchungshaft. Dann zählen die Ermittler nach. Von 3400 verkauften Bohrsystemen finden sie 270. Schaden rund 3,2 bis 4,2 Milliarden D-Mark. Bis dahin der größte Wirtschaftsbetrug der deutschen Geschichte. Das Urteil: 11,5 Jahre Haft für Manfred Schmieder wegen gewerbsmäßigen Bandenbetrugs. Rechtskräftig seit 2003. Die unbequeme Zahl. Nach rund 2/3 der Strafe ist Schmieder 2007 wieder frei. Auf Bewährung. Bleibt die Frage der Verantwortung. 54 Banken haben jahrelang Papier geglaubt, statt Maschinen zu zählen. Keine einzige hat rechtzeitig nachgeschaut. Und du? Wie oft verlässt du dich auf ein Dokument, ohne je zu prüfen, ob wirklich etwas dahinter steckt? Schreib es in die Kommentare.